Wie beim guten alten Tiroler Kirchenchor. So ist recht. Ja, ich komme aus Tirol und ja, ich kann jodeln. Wohnen muss wieder leistbar werden. Holla, ja. Ich kann den Spruch schon nimmer hören. Holla, Schuld an Miet, Wohnbahn und hohe Grundstückspreise. Holla, ja. Ist eine Partei, die seit 35 Jahren in diesem Land an der Macht ist und die mit allen Mitteln verhindert, dass sich bei Wohnen endlich wirklich etwas tut, die im Gegenteil nein drauf schaut, dass Immobilienkonzerne und Spekulanten fette Renditen einschieben, während für viel zu viele Menschen in diesem Land das Monat zu lang für zu wenig Geld ist. Ja, ich rede von der Schmäh-VP. Aber wenn wir gerade bei der Politik angekommen sind, ich habe eine Wahnsinnsidee. Ich habe eine Wahnsinnsidee für ein neues Sendeformat. Eine gesamte Staffel Dancing Stars, ausschließlich mit Vertretern politischer Parteien. Ja? Die ÖVP tanzt einen Disco-Fox. Du hast mich tausendmal verloren. Du hast mich tausendmal verloren. Weil man bei Regierungsverhandlungen so tun kann, als ob man sich bewegt, obwohl man seinen Standpunkt um keinen Millimeter verändert. Beim Anteil an ÖVP-Wählern im Publikum dürfte es sich um einen geringen Anteil handeln. Die SPÖ tanzt einen Limbo. Scheitert allerdings kläglich, weil sie sich die Latte beim Regierungsverhandeln so niederlegt, dass man die Latte bequem im Sitzen überspringen kann. Die Freiheitlichen tanzen einen... Die Neos. Tanzen einen L'Amour Hacha. Weil sie sich selbst am geilsten finden. Oh. Und die Grünen tanzen einen angesichts des Klimawandels darbenden Walnussbaum. Oder bei meinen Auftritten oft höre, boah, der Kuschuh, boah, der traut sich was. Na, der ist so mutig. Na, der ist so mutig. Mumpitz, wissen Sie, was mutig ist? Mutig ist, wer Durchfall hat und trotzdem furzt. Vielen Dank.